Leute, das kann jetzt irgendwie komisch klingen, aber das also das ist irgendwie ganz lieb hier, aber das ist weder eine Fledermaus zu sehen noch sonst irgendwas. Und vor allen Dingen, da ich ein paar Minuten weg war und mein Handy sich abgeschaltet hat, also Display ausgegangen ist auch die Aufnahme, naja, unterbrochen. Also, das ist der Rest der Aufnahme, eigentlich, das ist derselbe Fehler, na gut, nicht fast derselbe Fehler wie bei diesem Video, aber ist auf jeden Fall das Video davor und das hier gehören eigentlich zusammen, das will ich mal gucken, dass ich irgendwie schaffe, dass ich die zusammenbinde, oder eventuell in einer Playlist packe. Ja, ja und, oh, ich hab's schon wieder vergessen, wer ich bin der Lamp. Ich sag's nochmal, wenn es dir das gefällt. Oh, ja. So, jetzt wird's ab. Jetzt hat ihr was geknarrt. Da war das Quietschen. Also, wenn ihr das hört, wie gesagt, wenn ihr das Quietschen hört, schreibt mal bitte in die Kommentare. Und mit dem vorgesagt, wenn ihr das nicht hört, dann könnt ihr mit Hilfe, was ich da erklären. Ja, so, ich kann's mir nicht erklären. Woher kommt dieses Quietschen bitte? Ich kann es mir nicht erklären. Kann mir so einiges nicht erklären. So, erstmal will ich deiner mal aufzetteln. Ah Leute, da kann sein, dass es auch dies. Entweder es ist das Fenster am Badezimmer oder es ist das Fenster bei meinen Mitbewohnern, weil das ist nämlich auch auf das kleine Fenster. Und hier bei uns ist das, und hier in der Toilette ist das Fenster auch auf. Und und meine Tür, die geht zwar auch, aber nur wenn es zugeht und meine Tür ist gerade sperrmeld offen. Also meine Tür fällt von ganz alleine zu, meine Tür ist eben kaputt ein bisschen. Aber ich habe den Stuhl davor gestellt, das heißt meine Tür quietscht ist und die Vordertür, der ist abgesperrt, da quietscht auch nichts. Ich kann nur die Fenster sein, die offen steht, bei meinen Mitbewohnern oder im Bad. Also, ich kann es mir nicht erklären. Ich schätze mal, es geht mal wieder zum Nachtdienst und ja, sag Ihnen, ja, das Quietschen ist schon wieder da und dann will ich vorschlagen, dass ich das Fenster zumache, aber ich mache das Fenster zu nach der Aufnahme, sonst muss ich das wieder ein drittes Video machen und nein. So, oh Gott, genau, in genau 3 Stunden ist erst mein Typ mit den 100 Pizzen geht. Leute, ich schwöre euch, Freunde, ich habe gerade Grund des Quietschen aufgehört, das ist die Steckdose, das ist die Steckdosenkappe, die quietscht. Wenn es mein Ladegerät ist, ich hänge gerade am Ladegerät. Wenn das Ladegerät, deswegen konnte ich es auch gerade nicht hören. Okay. Quietschen, gelöst. Ups, bin ich wieder. So. Ja, wenn so jetzt mein Ladekabel anziehe, dann quietscht die Verdeckung oder mein, mein Adapter quietscht. Und das ist, naja, nicht mehr so ganz gut. Das ist nicht mehr so ganz gut. Das heißt mir jetzt nicht mehr in die Hosen, weil ich weiß, was das jetzt ist. Ja, so, was kann ich machen? Essen. Ich habe einen mit Essen hier drin. Oh, was haben wir da nicht benannt? Hierei, was? Oh, ups. Falsch geschrieben. Wasser wird mit, Wasser wird mit Doppel falsch geschrieben. Nicht mit einer. Klassischer deutscher Schreibfehler. Okay, klassischer deutscher Schreibfehler ist das jetzt nicht so, aber naja.
dass ich irgendwas machen würde. Ach, Schwamm drüber. Einfach vergessen, was ich gerade gesagt habe. Schwamm drüber. Das mag ich hier ein bisschen zum Vollaffen. Ja. Andere Story beim Essen im Bunker. Aber wir sind gerade bei 5 Minuten. Die andere geht 6 Minuten. Wir werden jetzt bei 11 Minuten, also 11 Minuten und noch ein paar Sekunden. Ich hab das jetzt nicht gemerkt. Ja, der Strom ist eigentlich relativ gut, dann würde ich sagen. Es ist irgendwie wichtiger. Ja gut, umso größer. Ja gut. Umso größer, desto mehr machen wir und es ist nichts, wenn wir nicht das Nötige, das Personal mit den Kenntnissen haben. Weil gerade haben wir hier nur einen Typ, der das Attribut Essen hat, weil Möglichkeit A frei. Ja, das ist voll viele unten. Der gute Philipp Mills, also ich will jetzt noch ein bisschen Philipp stehen. Mein Lieblingsbrutalität war. Weiß nicht, ob es dafür Werbung machen darf. Ich glaube nicht. Na gut. Werbung. Baseball. Nachdenken habe ich überhaupt gar keine Werbung gerade gemacht. Ich habe einfach nur den Namen gesagt. Und schreibt in die Kommentare, ob ich. Ne. Ich war schon wieder skeptisch wegen des Quizen, aber das ist ja nur das Ladegerät. Also, ihr könnt in die Kommentare schreiben, ob ich gerade Werbung für die Serie gemacht habe oder nicht. Oh, warte mal. Sagen. Die können doch auch noch bei Essen mit abhängen. Oh, oh Mist. Warum? Oh, könnt ihr doofen Raiders nicht einfach vom Acker machen? Müsst ihr nicht das angreifen? Und echt jetzt? Wir haben keine Waffen im Wald. Oh, Kacke. Wo ist denn eine Waffe? Ach lol, Leute, ich habe immer angenommen, ich würde erst ankommen, wenn ich das Aufseherbüro gebaut habe, aber das ist nicht der Fall. Oder seht ihr irgendwo Aufseherbüro? Nee. Und dann hat jetzt ein dickes, fettes Problem. Und, oh, Kacke. Oh nein, die ist im Kraftwerk. Na, klasse. Niemand hat wirklich eine, das genervt ein bisschen. Niemand hat eine Waffe. Und ja, und eins ist das Setting. Und der einzige Waffe besitzt ist für 3 Stunden noch weg. Das ist natürlich toll. Zu pennen. Lol, die haben wirklich einen, die haben Raider umgelegt, meine, haben Raider besiegt, lol, alles, alles, alles jetzt bereit, zum Boxen. Nee, in der Cafeteria, da kriegt man irgendwie kommunalen Kneipenpflegerei, plus was die Schwerter mal reden, was auch immer die da haben. Das ist doch mal klar, ob ihr denkt, das wären Nachrichten oder ob das nur Messer sind. Ich glaube, das sind Schwerter. Naja, also, nee Leute, es tut mir etwas und so. Nee, es tut mir das nicht Schwerter, aber schreibt uns trotzdem bitte in die Kommentare. Ja, wir sind in 9 Minuten auf. Als wollte es, okay. Wollte das Ding ausmachen. Oh. Warte mal. Kriege ich Ärger, wenn ich nur das Video
Moment, ich hatte Musik mit. Also es hatte wohl noch Musik an und das würde man da jetzt sehen über diese YouTube. Ach, da lebt er noch. Erstmal nicht Musik. Oh, ich glaube, es hat bei uns gerade ein bisschen geklaut. Leute, der geht einfach wieder. Oh, Mann, du Hund. Journalist. Ja, bitte. Ich hätte, no, also ich hätte den noch, ich hätte die Musik testen, das ist jetzt noch eine einzige Waffe. Na, nicht dabei, das ist Fahrradfahren ist kacke. Ja, Leute, wie gesagt, gebt mir Feedback, schreibt einen Kommentar, ob ihr noch oder wollt. Oder aber ihr könnt auch sagen, ob das Spiel euch, nun ja, ob das Spiel euch eher langweilig erscheint und ihr, nun ja, also könnt bitte spielen, ob es Auto geben soll oder nicht. Ja, also ihr habt das in Videos gesehen, Entschuldigung, habt ihr nicht gesehen, eigentlich habe ich gesagt, ich mache keine weiteren Videos mehr, weil aufgrund, nur Aufrufe wird dann gleich noch, na gut, das gab nur ein Like, bei allen, glaube ich, allen Videos gab es ein Like, ich musste das erstmal morgen früh wieder nachgucken, weil ich habe gerade kein Internet, dann kommt auch das Video erst, ja, morgen früh kommt es ungefähr irgendwann online, und ich dann auch mal aufwachen, morgen Wecker stellen, na egal. Lustig. Also das Spiel hat 6. Ja, das Spiel hat 6. Wenn ihr ein Spiel aus der Kategorie 16 wollt, dann schreibt es mir bitte in die Kommentare. Und könnt doch gerne im Chat schreiben, wenn ich grüßen soll. Oh. Abo da lassen, Feedback abgeben, genauso wie einen Kommentar da lassen. Ja, und wenn ihr mögt, noch, könnt ihr jetzt auch noch folgen. Ja, was macht das jetzt heute zum Techniksprecher, der das jetzt so ist? Also, irgendwas noch in der Überlegung, ob es so aufgeben wird. Ich glaube, ich habe das erstmal angekündigt, dass es öffentlich ist.